I've been chasing flesh and bones to feel something. I've been wasted, not giving a fuck what I've been taking. Keep cool, I got this. You're looking at me that way, got me hopeless. One night could never be enough until I met you. It was easy come, easy go. Ihr wolltet einen Vlog, heute bekommt ihr einen. Ich bin mit den Jungs in Berlin. Unser Plan war, mit Lazaro zu shooten. Das Problem ist, Lazaro hat gerade im Taxi abgesagt. Er fliegt nach Österreich, also nach Wien. Und wir sind von Wien jetzt nach Berlin geflogen. Switch! Wir drehen auf jeden Fall mit dem Tormann von Free Kickers weiter, mit Carol. Morgen in der Base, was euch da erwartet. Und warte, wir shooten sogar trotzdem in Glitch. Das mal beiseite. Was ist gerade passiert? Wir steigen aus dem Taxi aus. Ich steige aus, ich schaue nach rechts, ziehe einen mit Boxerschnitt. Seiten auf 0. Oben 5 Tonnen von Gel, aber es sieht stabil aus. Ich denke mir Kurdo. Ja, so, na Mann, was ist Kurdo? Ich so, das ist Kurdo. Wir gehen zu Kurdo hin, es ist Kurdo. Zwei Zimmer. Und wir losen jetzt aus, wer mit wem ist, okay? Also entweder macht man so oder so. Ihr da draußen könnt entscheiden. 2, 3. Ja moin. 1, 2, 3. Scheiße, Alter, ich und Danny schon wieder. Er kommt wieder mit Sportclips am Ende. Heute ein Berlin-Vlog. Tango League. Wir sehen Gringo, Tretmann, Fußballstars. Euch erwartet viel, bleibt dran. Lasst schon mal ein Like da. Abonniert. Kommentiert. So ist es. Und flammentiert. .30 oberste Stockwerk. Wir haben schon vor 3 Stunden eingecheckt, nur das Zimmer war noch nicht frei. Jetzt haben wir es bekommen. Ich und Feature in einem Zimmer. Oh shit. Ernest! Yo, oh my god, what's that, Lon? Das ist Frauenzimmer. Ist doch eine Saison. Wow. Man muss sagen, es ist auf jeden Fall schön, aber es ist auf jeden Fall sehr weiblich. Sehe seine Prinzessin im Bett. Schau. Servus! Hey! Servus! Wenn ich da jetzt einen Insta-Pick heute raushasseln, weiß ich auch nicht. Boah. Wir filmen gerade. Da schreibt jetzt mal alle Hashtag Vlog rein. Hashtag Berlin. Hashtag Berlin. Schau, film Raffi, film. Frauen, natürlich. Schau die Herzen, Bruder, muskulös. So, wir haben jetzt ausgeschlafen. Oder geschlafen nicht. Wir haben jetzt gerade einen fetten Livestream gemacht. Der ging über eine Stunde. Ihr wart fleißig da, ihr wart Maschinen. So Jungs, was machen wir jetzt? Wir gehen zu Tango League, Mann. Wir werden schauen, wer gewinnen wird. Bei den Predator. Fein, Gringo und Tretmann werden auftreten. Steh mich nicht mit diesem Wasser in den Westen liest. Sonne im Zenit und das kennst du nicht. Wie geht's, Bro? Was geht, Bruder? Ich glaube, die 45 wieder vereint. Easy, wie geht's, Bro? Ey, was Vienna ist der? Ey, Glückwunsch, 10K, okay. Der Cut war jetzt sehr schnell und spontan. Unser Akku ging leider Meier. Und ja, ihr habt gesehen, Event war cool. Das war's mit meinem ersten Tag, Leute. Habt gesehen, wir haben viel unterwegs, haben viele Stars eigentlich getroffen. Immer wenn wir in Berlin sind, Akku ist ein Problem. Cesar ist ja der richtige Kanake bei uns, oder? Das wissen alle. Wir haben gefragt, wo es einen Kiosk gibt. Wir wollten halt Süßigkeiten kaufen, ein bisschen. Wir wollten ein wenig Süßigkeiten kaufen gehen und so. Und dann haben wir halt 2 nette Damen gefragt, wo der nächste Kiosk ist. Dann hat sie uns rüber gebracht
über eine Brücke und sie sagt, ja, 200 Meter entfernt ist Kreuzberg. Was war Cäsars Reaktion? Boah, Kreuzberg, ich muss ein Foto machen. Wir gehen dann durch diese Brücke und ich glaube, wir wurden locker 5-mal gefragt, ob wir Gras brauchen. Jeder Scheiß so, you need some grass. Und dann, wir waren jetzt mal bei den Kiosk, also Cäsar hat sich mal komplett angeschissen. Dann, wir waren bei den Kiosk und genau, wo wir beim Kiosk rausgehen, sagt er, Dennis, aber können wir auf der anderen Straßenseite zurückgehen? Und ihr kennt Cäsar, er ist der größte Kanake. Wenn's hart auf hart kommt, ist er ärgster Maximilian, ich schwöre. Wir sehen uns morgen in der Früh, wir drehen nämlich oder beim mit dem Frühstück. Tormann. Ja, zuerst beim Frühstück und danach drehen wir mit dem Tormann der Freekickers Carol. Mit dem neuen Glitch, ihr werdet sehen. Glitch. Wir haben was gefasst, wir haben uns wieder was Geiles einfallen lassen. Tschüss. Alo bre, šta baca? Nisam ti ja kupio ovu fergu. Alo bre, deco bre! Koji vam je kurac? Standpunkt 6:30 Uhr, Feueralarm. Jungs. Kommt, es ist Feueralarm. Wir machen keinen Spaß, wir schwören bei Gott, der Aufzug geht nicht, man muss zu Fuß runtergehen. Glaubst du, wieso bin ich angezogen? Ich schwöre bei Gott. Wir schwören bei Gott, draußen steht das Feuerwehrauto und ein Rettungswagen. Ich mein's komplett ernst jetzt. Okay, also es hat sich herausgestellt, es war nur ein Fehlalarm. Es ist 6:47 Uhr. Wieder, Alter, geh mal schlafen, bitte. Alter. Ja, Jungs, wir sehen uns in ein paar Stunden wieder, ja? Das ist wirklich ein Crack-Video, unglaublich. I've been chasing flesh and bones to feel something. I've been wasted, not giving a fuck what I've been taking. Keep cool, I got this. You're looking at me that way, got me hopeless. One night could never be enough until I met you. It was easy come, easy go. Until I met you, it was. Ah, warte, was für nicht fertig ist. Stabil. Auschecken war 12 Uhr. Es ist eine Stunde danach fast. Endlich auschecken, runter, dann gehen wir raus Richtung Base zu Carol. Und was soll ich da jetzt filmen? Einfach wie wir fahren. Bam. Boah, Fritz Cola, gib her, ich liebe es. Na gut, wir sind gerade in der Base, wie man das hier unschwer sehen kann. Wir sind gerade in der Base. Gleich werden wir mit Carol drehen. Und ja, wir machen 3 Challenges, bekommen sogar neue Glitch. Aber die dürft ihr jetzt noch nicht sehen. Das sehen wir uns nach der Challenge. Beim Spezi-Teller. Tut ihm nicht gut. Berlin macht uns Berlin schadet uns, das ist nicht gesund für uns. So, Mann. Videodreh mit Carol ist vorbei. Check. Shooting mit Glitch. Check. Und was jetzt? Spezi. Moin Cesar, guten Hunger, ne? Extrem, Mann. Sag her mal einen Spezi-Teller, ne? Ihr bekommt Hunger, Mann, aber ich werde auch Hunger bekommen, wenn ich das Video sehe. Mahlzeit, gell? Mahlzeit. Rafi wieder am Posten. Foodblogger. Boah. Salbot wieder ein Weiterkommentar. Spezi-Teller war Legende, oder? Ja, aber Hat geschmeckt? ich muss euch was sagen. Rafi so auf einmal, was stinkt hier so? Dennis auch so, es stinkt auch noch scheiße. Und dann. Und ich denke mir so, aber ich riech nicht so. Leute, das war's mit dem Video. Ihr seht, wir sind am Flughafen in Berlin. Und ja, ich gebe den 2 Jungs die abschließenden Worte. Ihr wisst, was ihr zu tun habt. Liken. Abonnieren Kommentieren. und nochmal liken. Wir hoffen, der Vlog hat euch gefallen. Der Vlog hat euch gefallen. Aber wir hoffen auf einen blauen Haken, bald bei Instagram. Wie gesagt, wir hoffen, es hat euch gefallen. Die Challenge ist Easy da. come, Bis zum nächsten Mal. easy Ciao. go.